So, das war's jetzt. Obi, oder? Laut Plan. Do is noch mehr Androide. Geht doch jetzt. Hey, der läuft schon. Okay, benimm dich. Du, geh, wenn di nicht zusammenreißt, kriegt er Watschen. Wie kann ich Ihnen helfen? Ich brauche einen Kompressionszylinder. Komponentenlager Reihe 1, Stapel B. Bitte folgen Sie mir. Aber mach nicht so einen Krach, ja? Bitte folgen Sie mir. Lauf ich diesen Depp noch, oder wie? Wenn er leise ist, dann geht's ja noch. Wo kommt die Knarre her? Falls er durchdrehen sollte. Dann dreh ich durch. Wir sind da. Der Kompressionszylinder befindet sich am Ende dieser Reihe. Am Ende dieser Reihe. Geh du voran. Ja, toll, schön, der Depp. In Flammen aufgegangen. Voller Freud. So, das bedeutet, nach unten. Nach oben. Aha. Ich befürchte, ich muss mich da umretteln. So, mal, ich geh ja in Flammen auf. Sensor? Also, geht doch nicht mehr. Gut, wenn er meint. So, pass auf. Wenn er oben tigert, dann zerlegt's mich. Was ist denn du? Nach oben. Und? Was bringt mir das? Ja, Ethanol. Her damit. Ja, bitte einfach ruhig rumlaufen. Toll. Dort drum geht nix. Ja, fahren Sie mal ganz runter. Mal schauen, was passiert. Da sind wir wieder vorbei. Komm, ich seh das. Und das drum wo? Da vorn? Aha. Passt schon. Oder da. Was sagt dann? Beide blinken. Und mein Kumpel, nach unten. Der Zylinder, da is er. Und da drin? Dort im geheimen Schacht, wo der Schrott liegt. Ein Sensor, der wo der braucht. Wobei, eine EMP-Granate, basteln ma eine. Ich glaub, ich schot die gar nicht auf Reserve zu haben. Da is noch ein Bursche. Kommst du jetzt? Gerade ein schlechter Zeitpunkt. Da haben wir. Komponente B brauch ich. Du, warte mal. Geht da was? Nein. Okay, Buam, wir zischen ab. Nicht, dass der Xenomorph noch vorbeischaut. Und mit dem Zylinder, wo Maschine da jetzt hin. Zurück zum Aufzug. Moment, ich speicher nochmal. Ich mein, wenn der Speicherpunkt da ist, dann musst du nutzen. Und wie komm ich da hinten rein? Vielleicht komm ich nochmal zurück. So, Ladies and Gentlemen, hurtig. Ja, dann sagen, die anderen Buam sind nimmer da, oder? Die hat er bereits umgelegt. In bekannter Manier. So, der ist ein bissel tot, gell? Habt ihr was? Nein. Der war blank. Der hat ein bissel Munition. Einen Ausweis. Freunde, wir checken aus. Ab zum Elevator. Möcht nochmal speichern. Gescheit ist, oder? Wenn du das nicht tust, dann tut's dir leid. Hey, das. Als Hausmeister kannst du das. Und, was sagt er? Aha, da sin ma. Der nächste Speicherpunkt. Synthetenflüssigkeitswerk. Da muss ich aa ossi. Und sie speichert wie eine Weltmeisterin. Oh Gott, was is das da? Da drum stehen sie. Wo trainiert sie? Aha. Die amüsieren sich mit dem Alien. So, mein Plan is, irgendwie da umzukommen. Am besten ohne, dass mi einer sieht. Aber wenn ich da schaue, dann sehen sie mich, oder? Geht da was? Nein. Aber da war der Gipfel. Gipfel, ich komme. Die Neuverkabelung. Verkauf ich einmal. Sicher, dass sie hier war. Der Türzugriff, wo is der? Links vorne. Aha, die Tür. Sehen wir die? Sehen wir gleich. Ewig her, seit ich zuletzt geschlafen habe. So theoretisch komm ich da uafi. Aber wenn ich da uafi geh, dann machen sie mich kalt. Deshalb, bevor ich in den Tod stürz, geh ich lieber da rein. Was hier los ist. Der Kortenlock hat die Stimme, oder? Eventuell. Wobei, einen Skillpunkt hab ich keinen. Sensor, möchtest du? Da rein, möchtest du da drin? Oder lieber da viere? Ich schau mich noch. Ich frage mich, was meine Kinder gerade so treiben. Hier sieht es sicher aus. Aha. Aber die Buam da. Die werden mich sehen. Da geht's rund. Dies hier war schon ein unheimlicher Ort, bevor alles Wohl ein Albtraum sein. Sag mal, Buam und Madels. Wie komme ich von diesem Wrack runter? Habt ihr Knarren, Schuggi? Ich bin mir sicher, dass sie hier waren. Die geht mir durch, die. Zur Rezeption. Was gibt denn da Schönes? Da haben sie gehämmert. Ja, die Goodies, her damit. Mehr Goodies? Nein. Geringe Energie. Plasmaschneider. Transit. Net der richtige Weg. Wobei, wenn ma schon da sind, dann nemme ma den Weg. Wahrscheinlich hab ich e paar Goodies liegen lassen. Aber könne ma verkraften. No future. Die blanken Optimisten erinnert. Was geht da? Oh, Scheiße. Da läuft was. Wart einmal, da läuft auch was. Da gibt er die Goodies. Unzureichend, toll. Wobei, man könnte ja theoretisch einfach über die Thekenstein gehen. Nach meiner Logik. Transitstation dort unten. Was möchtest du? Der medizinische Personaleingang. Komm ich da zurück, wo ich schon mal war? Ja, bei Miss Taylor, ich komm jetzt. Endlich. Mein Medikit. Wobei, da bin ich mal hinter, gell? Weil ich einen riesen Umweg genommen. Dabei brauch ich immer noch den Plasmaschneider. Komm ich da noch rein? Wahrscheinlich, oder? Den Strom wiederherstellen. Wo steht denn hier? Damit ich an die Belohnungen komm. Da war die Neuverkabelung. Ja gut, hilft nix. Sie hatten klare Anweisungen, nicht auf der Station zu landen. Ich sagte bereits, wir haben Ihre Nachricht nicht erhalten. Wir dachten, Sie würden. Weisen Sie sich aus. Ripley von der Torrens. Ruhig, Ricardo. Was zur Hölle ist hier los, Marshall? Wo sind die Sicherheitskräfte? Direkt vor Ihnen. Der billige Rest. Ich hab das Viech gesehen. Was ist es? Keine Ahnung. Marlowe hat es hier angeschleppt. Der Captain der Anesidora. Das Schiff, das den Flugschreiber gefunden hat. Gibt es irgendwo auf dieser Station noch einen sicheren Ort? Diese Kreatur läuft frei rum und die Seegson-Syntheten sind nicht gerade freundlich. Verfluchte Androiden. Ripley? Taylor braucht Hilfe. Krankenstation geht nicht. Da können wir nicht hin. Wir haben eine einfache Lebenserhaltungseinheit im Büro. Wir sollten uns beeilen. Wir brauchen den Transit zum Hauptquartier, aber der liegt lahm. Transitkontrolle ist oben. Samuels hat gesagt, Sie seien Ingenieur. Machen Sie sich mal nützlich, nachdem Sie schon die Falle vermasselt haben. Ja, genau. Darüber sprechen wir später. Der Samuels. Kümmern Sie sich um die, während ich weg bin. Der wird mal den Deppen spielen. Verstanden? Ricardo, halten Sie die Funkverbindung, damit wir in Kontakt bleiben können. Pass auf, der Marshall, ha? Der schafft da. Der Klugscheißer. Geht es Ihnen gut? Und sein Gehilfe, Ricardo. Rosig. Der Möchtegern-Sheriff. Wir sollten uns wirklich beeilen. Taylor. Keine Sorge, Samuels. Wir kriegen Sie hier schon raus. Wie schaut denn aus? Da war doch irgendwo eine Speicherstation. Die nutz ich gleich mal. Und dann schauen wir weiter.